Kurzen Video, wie man diesen bekannten amerikanischen Folksong als kleines Instrumentalstück auf einer Ukulele spielen kann. Ich beginne mit diesem Teil, oder ich spiele bis hierher, bis zu diesem G-Moll-Akkord, also die komplette erste Zeile. 3, 4. Versetzt. Ich spiele es noch einmal etwas schneller vielleicht. 3, 4. Jetzt geht es in die letzte Zeile. Ich spiele es zusammenhängend. Von Anfang an bis zum Ende, wieder im mittleren Tempo. 3, 4. Ich wünsche jetzt viel Erfolg beim Üben und bis zum nächsten Mal.